Hallo, liebe Dschungelfreunde da draußen. Nach einer wirklich langen Ewigkeit ist es jetzt mal wieder soweit, um die quietschenden Reifen flitzen zu lassen. Und zwar bei Mario Kart 8 Deluxe. Ja, wie lange ist das jetzt schon her, dass wir jetzt schon wieder hier vor der Kamera saßen? Und wenn ich wir meine ich mich und den lieben Christian, der auch wieder bei mir ist heute. Hallo. Ja, also wollen wir mal wieder. Hast du dann mit deinem Bild gemacht? Was für ein Bild? Ja, so schwarze Ränder hast du. Achso, das? Achso, ja, ja, habe ich mal was in den Einstellungen verändert. Ja, okay. Müssen wir später mal einstellen. Genau. Deine aus. Nein, der müsste eigentlich geladen sein. Muss nur immer hier, dich... L und R. Den musst du anschließen, das Akku ist so leer. Nein, der sucht. Der ist leer. Genau. So, wen nehme ich denn heute? Skins gibt's hier ja nicht, oder? Skills? Skins. Ach, nee, nur die du da siehst. Okay. Du nimmst Rosalina, gut, dann nehme ich Larry. Und was für ein Fahrzeug? Ja. Vielleicht. Antenne aus. Genau, Antenne ausmachen, genau. Ah, nee, nicht die Reifen. Hier, schöne Reifen. Ja, die und sagen wir mal die Sonnenblume da. Ja, das ist ganz gut. So, 150, ohne Teams, individuell, Koms normal, nee, Koms hier schwierig, Ja, genau. alle Fahrzeuge, Strecke zufällig und wir machen mal 6 Rennen. Machst du individuell, mach doch zurück und dann. Stimmt, genau, hier, Dings, ja, wo warte. Furios, genau, so. Das meinte ich ja. Genau, okay. Na dann wollen wir mal wieder. Aber hier der Controller nicht aus wieder. Nee. Ah, Polarkreis, okay. Das ist unsere erste Strecke. Na dann wollen wir mal. Oh, wunderbarer Start. Und gleich wogegen geknallt. Ja, das läuft, das ist super, ey. Komm schon, Larry. Jetzt hier, mach mich nicht schlecht, Kleiner. 6. Platz, sieht gut aus. Hör auf, immer überall gegen zu fahren, Mann. Ich war getroffen. Musst du so driften so. Ja, ich weiß. Fährst du so langsam? Ich fahr nicht langsam. Ja. Musst du Gas geben? Ich drück den Knopf schon total ein, ey. Ha, daneben, Donkey Kong. Ich bin blind. Ja, ich auch. So, jetzt aber hier. Komm schon. Das muss noch besser werden. Naja, ist die erstes Rennen, da kann man ja nichts falsch machen. Das ist einfach die Karte, finde ich. Im Gegensatz zu Switch 2 die Karten. Ja. Das ist ziemlich einfach.
Ja, geschieht dir recht. Ah, hier nix. So eine Bombe kam da ran. Wart nur ab, gleich komme ich. Ja. Noch bin ich hinten, aber wart's nur ab. Ja, wie weit denn noch, Lakito? So los, René, das bist du besser. Ja, wart nur ab. Ich komm noch, ich überhole dich noch. Ich bin schon am Ziel. Diese Strecke ist irgendwie nicht so meine, mit den ganzen verkanketen, wechselnden Strecken da, die blaue und die gelbe, die grüne und die gelbe meine ich. Aber dann muss man Motorrad nehmen. Nee, Motorrad bin ich ja noch schlechter. Mal besser lenken. So, was haben wir da? Pflaster von Berlin. Genau. Ah. Das Pflaster. Genau. Wieder ein guter Start. Ja, das ist doch normalen Start, oder? Also ich fand, das war ein guter Start. Der Turbo-Start ist ja noch. Ja, guck mal, ich bin fast hinter dir. Sag ich doch, das wird was. Ja, mit Windschlag. Ja, nee, du bist hinter mir, was laberst du? Eben war ich hinter dir. Vor mir meinst du? Warum bist du hinter mir? Weil ich eben Zweiter war. Doch dann bin ich gegen LKW geknallt und ja. Wie im echten Leben meinst du, oder wie? Hey, ich fahre nicht gegen LKW. Ich bin guter Fahrer im echten Leben. Ja. Ja, die furiosen Items nerven. Du wolltest sie doch. Ja, Mühe, du wolltest das. Du hast dir das eingestellt. Und was wolltest du? Ich wollte keine individuellen Items. Ach, keine Indie wieder. Achso. Advisor unbedingt. Ah, und schon wieder kann ich nichts sehen. Ja, schwierig hier ohne was zu sehen. Yoshi! Oh Mann, blöder Bus. Komm schon. Na los doch. Das muss besser werden hier, ey. Hui! Oh, nicht schon wieder diese blöde, schleimige... Ja, Digga, wie oft gibt's die dann hier? Aber die vorher Items, das stimmt. Komm schon, komm schon. Ey, letzter, das gibt's doch nicht hier. Letzter. Ja. Naja, noch nicht ganz letzter, sagen wir neunter. Ah, ja, ich habe lang nicht mehr gespielt, man merkt's. Ich finde das krass, dass es viel einfacher ist auf der Switch 1 irgendwie. Na gut, bei der Switch 2 hast du ja Sind nicht die diese Computer Übergänge schwieriger? und sowas alles. Die Computer sind schwieriger bei Switch 2. Noch schwieriger? Fand ich gar nicht. DK Bei Bergland. Switch 2 wird man nicht immer Erster, da wird man mal... Bei Switch 1 sind die Computer schlecht, finde ich auch oft schwierig. Okay. Und das war ein schlechter Start. Ein normaler, ein schlechter ist, wenn du durchdrehst. Na komm schon. Baby Mario!
Das hat mir den Sieg geholt. Bowser. Naja. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Ja, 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 ja. Wuhu. Ich glaube, sind auch nicht so aufgefahren. Nein, die sind wir auch nicht. Da hast du recht. Die sind mir nicht so oft gefahren. Dritter, das sieht schon mal gut aus. Die blauen. Ja, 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 ich sehe dich schon da vorne. Ich sehe noch Bowser. Center wieder. Ja. Das könnte meine Runde werden. Naja. Haha. Ich bin zu schnell. Ja, komm. Ah, blaue. Ja, komm, komm. Ist mir egal, wer ihn überholt, aber einer muss ihn überholen. Wenn ich es schon nicht tun kann. Wer denn? Na, irgendeiner der anderen, aber nicht, dass du wieder Erster Ich bist. bin der Erste. Oh, sehr schön. Wir fahren ja einen langen Weg, sind die dumm. Ja, nicht hast du furiose Items. Warum fährt da einer runter? Was bist du? Ja, das bin ich. Hab die Kurve nicht gekriegt. Nee, schon wieder letzter, Mann! Naja, nicht ganz letzter, Kannst du Zehnter. da Haushaltsrolle ein Tuch geben? Natürlich. Die Haushaltsrolle. Achso. Und Wasserspur. Und Wasser. Wieso? Ich rutsche Controller ein bisschen weg. Okay. Du weißt, ich habe schwitzige Hände. Ah, okay. Ja, einfach draufdrücken da, ja. Ist ja praktisch. Da kannst du auch gut einen Fernseher saugen machen. So. Leute, Switch 2 Controller so ein bisschen besser. Oder vielleicht ist da ein bisschen Fett dran gekommen. Ah, der Babypark ist der nächste. Und nicht die Karte. Doch, die Karte. Warte, ich mach gleich auf Stopp, dann kannst du Nee, ich noch... bin bereit. Ja, echt? Okay. Sieht so ähnlich aus wie Ludwig, da wechsle ich dich immer. Komm, das ist eine einfache Strecke. Da muss ich aber jetzt hier gewinnen. Hey, hey, hey! Beruhigt euch mal wieder alle hier, ey. Ist ja furchtbar, wie ihr alle hier drauf seid, ey. Ich
Ich habe gute Items als erster. Rote und Bananen. Ich sehe nichts. Ja, Wie? ich bin einfach gefahren. Okay, komm. Ja, wenigstens Vierter. Woo, nicht mal Zehnter, ey, Junge. Boah, das war auf das Switch 2 fährst du ja viel besser. Ja, da sind aber auch wirklich viel coolere Items, glaube ich. Okay. Hat dein Lieblingskarte? Und wie schon gesagt, lang nicht mehr gefahren und gespielt. Ach nee, nicht Toads Autobahn. Die Pilzpiste heißt. Ja, Pilzpiste, Toads Autobahn ist doch fast das gleiche. Ich glaube, die gibt's auch eine, die heißt Hotz Autobahn, oder? Ja, die heißt es gut. Oh, das riecht so gut. Erster Platz, Alter, riecht das gut. Ja, noch. Ich fährst so langsam, wenn der. Bleibst immer so stehen gefühlt. Ey, falsche Richtung ist das. Du, solange du nicht Erster bist, ist mir das scheißegal. Wenn ich sehe, kann ich mich überhole, weil ich überhole nicht so schnell dann. Also, das. Hat so viele Bananen drin. Dieser blöde Affe überall Bananen hinlegen, ey. Ja, ich Lassen. höre zu. Dann werde ich ihn geworfen. So. Mein Mario Kart. Ich hasse sie. Da muss driften hier. Ah. Vielleicht noch die Tröte. Lass mich durch, Baby Mario. Ja, Zweiter. Wuhuhu. Ach, der Sonne. Alter. Ludwig, dein Bruder. Hä? Ludwig, dein Bruder. Ja, kann man so sagen. Wir sind Brüder von Der Bowser. ist immer das Zweite gerade. Na. Ah, die Wüste. Kalimari-Wüste. Und unser letztes Rennen schon. Na dann. Also das ist ein guter Start. Reicht nämlich der Windschatten. Auch nicht.
Ach komm schon. Was ist los? Ja, die gehen alle irgendwie auf mich. Die mobben mich. Ja, so ist das im Mittelfeld. Ja, warum? Ach komm schon, das ist doch nicht fair. Ey, wenigstens bin ich aufgestiegen in der letzten Zeit. Wuhu. Du hast dich mal verbessert, ja. Ja, nicht letzter. Wenigstens etwas. Ja. Ja. Hey, aber ey, ich bin wenigstens Fünfter. Ich stehe nicht auf dem Brettchen, aber ich bin wenigstens Fünfter. Dein Bruder ist vor dir. Stimmt, Ludwig ist Zweiter. Und würde ich mir Knochenbowser nicht ist Dritter. Mein Baby ist Baby 12. Mario ist Vierter, ja. Mein Kind ist 12. Ach ja. Stimmt, dein Baby ist 12. Dein Baby ist Letzter, ja. Ja, muss doch viel lernen, Baby besiegen. Ne? Ja. Ja, und das war's auch schon wieder von der Rennpiste. Cheerio!